Hallo YouTube, hier ist Bubi Kraxen und bemüht sich redlich, bei diesen feuchten und windigen Verhältnissen ein Feuer in Gang zu bringen. Und wenn man die Reibflächen nicht rauskriegt, hilft dazu ein Multitool. Gibt's doch gar nicht. Super, die zerfallen alle. Ja, ich habe meine Reibflächen üblicherweise in solchen Plastikdingern drinnen, aber die Qualität von den Zündern muss ich mal prüfen. Die funktionieren offensichtlich nicht mehr so gut. Ups. Raucht wie in der Hölle. Ja, als Brennholz benutze ich das morsche Zeug hier von einem umgestürzten Baum. Ja, so richtiges Punkwood, aber es brennt gar nicht mal so schlecht, wenn auch nicht sehr lange. Ja, YouTube-Freunde, hier regnet sich's langsam, aber beständig ein. Der Wetterbericht hat zwar Regen angekündigt, aber erst für den späten Abend. Nun ist es kurz nach Mittag und es regnet schon klasse. Ja, ab und zu ist es vielleicht besser, zu Hause das Fenster aufzumachen und einmal rauszusehen, ist zuverlässiger als so mancher Wetterbericht. Das Feuer brennt schön langsam zusammen. Ich habe eine gute Glut. Und nachdem ich beim letzten Video das Frühstück ziemlich verpatzt habe, möchte ich euch zeigen, dass ich es drauf habe, draußen zu kochen. Hoffentlich trotz Regen. Ich gebe zuerst etwas Butter rein in die Pfanne. Die ist schon wunderbar heiß. Perfekt. Ja, zu Beginn gebe ich die Paprika und die Jungzwiebeln rein. Die werden hier etwas angeröstet. Da kommen die Äpfel hinzu. Dann gebe ich sukzessive die Speckwurst drauf. Die ist gut gewürzt und die gibt so richtig ein herrliches Aroma und natürlich auch eine herrliche Farbe.
Ja, etwas deftig Würziges darf natürlich auch nicht fehlen. Hoppala. Die Chili, Knoblauch und ein paar Jungzwiebeln sind da noch dran. Jetzt tue ich mir schon etwas schwer mit dem druntermischen. Aber okay. Hoppala. Ja, mit der letzten Ladung Jungzwiebeln und Chili und Knoblauch ist die Pfanne ganz schön voll geworden und ich habe nicht mehr so die gute Hitze wie am Anfang. Aber nichtsdestotrotz, es sieht eigentlich schon ganz lecker aus. Was meint ihr? Ich habe noch etwas Sonnenblumenkerne, Cashews und Erdnüsse, die kommen da drauf. Und natürlich der Feta, da hat es mir vorhin den Ruß und den Rauch reingeblasen. Ich werde das nur vorsichtig drunter mischen, weil der Feta brennt üblicherweise sofort dann. Ja, den Rucola habe ich ins Teller gegeben und ich gebe dann das Pfannengericht drauf und lasse es schmecken. Ja, Freunde, so sieht das Endergebnis aus. Kosten wir mal, ob es auch schmeckt. Wirklich gut. Rucola dazu. Diese Wurst, die hat es wirklich in sich. Also zusammen mit dem Feta, man braucht nichts salzen und Chili und Knoblauch sorgen zusätzlich für wunderbares Aroma. Wenig Rucola. Ich glaube, das kann man lassen. Wollt ihr auch was? Alles leer, ich habe alles verdrückt. Man soll es kaum für möglich halten. Jetzt spannt es etwas kräftig um die Körpermitte. Und es bleibt eigentlich nur mehr der heißgeliebte Abwasch. Ja, das Feuer brennt schon langsam zusammen, raucht zwar noch etwas, aber noch ein kurzer Rundblick. Ja, wie ich hoffentlich demonstrieren konnte, man kann draußen auch bei Schiedwetter, wenn es leicht regnet, über dem Lagerfeuer kochen. Auch wenn es vielleicht nicht ganz so perfekt ist wie am heimischen Herd. Man braucht auch nicht zu verhungern. Ist also kein Problem. Ja, Blick zum Himmel. Es wird wieder beständig dunkler. Ich werde hier dann zusammenräumen und vielleicht noch etwas den Nachmittag genießen und dann den Rückweg antreten. Ja, möchte mich hier schon von euch verabschieden mit meinem Appell. Geht raus, bleibt nicht zu Hause sitzen. YouTube ist sicherlich auch noch da, wenn ihr wieder zurück seid. In diesem Sinne, ciao und servus, bis zum nächsten Mal.